Diese Skins kommen bald ins Spiel. Am 1. April müsste der neue Dünger Spike Skin als April-Scherz ins Spiel kommen für 200 Juwelen. Am 4. April kommt der neue Brawl Pass mit dem neuen Fenrir Bass Skin raus. Am selben Tag auch der neue Loki Chester Skin als neuer Ranked Skin. Thor Bibi, legendärer Skin für 300 Juwelen. Genial. Odin Cordelius als epischer Skin für 149 Juwelen. Skadi Jesse, ein mythischer Skin für 199 Juwelen. Mitte April dann Mecha Cold, legendärer Skin für 299 Gems. Und natürlich Mecha Leon, ebenfalls ein legendärer Skin für 299 Juwelen. Den wir auf dem Weg zur Million und abonniere für mehr Brawl Stars.